Chinakohl? Chinakohl? Egal, ich zeige euch heute, was ich aus diesem Oschi hier zauber. Dafür koche ich ein bisschen Reis mit Brühe und Lorbeerblättern. Dann in Butter. Ordentlich Zwiebeln mit Knoblauch anbraten. Den Chinakohl halbieren und mit in die Pfanne geben. Etwas Wasser und Brühe dazu. Schon mal den Ofen vorheizen und dann den Chinakohl wenden. Zuerst den Reis, dann den Kohl und auch die Flüssigkeit mit den Zwiebeln in die Auflaufform geben. Mit einer Mischung aus Creme fraiche und Gorgonzola bestreichen. Jetzt noch ein paar Haselnüsse drauf und ein bisschen Parmesan. Ab in den Ofen. Essen ist Liebe, ich sag's euch. Kommentiere Kohl und ich schicke das Rezept.